السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو دعوے سے پہلے بھی یہ الہام ہوا اور پھر آخر تک کئی Bevor der verheißene Messias al-Islam den Anspruch erhob, der Messias zu sein, hat Allah ihm die Offenbarung gegeben, Yansuruka Rijalun Nuhi Ilayhi min as-Sama, und diese Offenbarung hat er auch nach seinem Anspruch mehrmals erhalten. Das bedeutet, solche Menschen werden dir helfen, denen wir vom Himmel heraus Offenbarungen geben werden. Und im Jahre 1907 wurde ihm weiter prophezeit, Ya'tuna min kulli fajjin amik. Das heißt, diese Leute werden von weit und fern zu dir kommen. Diese Offenbarung des verheißenen Messias al-Islam ist auf majestätische Weise mehrmals bis heute in Erfüllung gegangen, und verschiedene Menschen von verschiedenen Völkern kommen und schließen sich dem verheißenen Messias an in seinem Leben, und danach durch das Nizam al-Khilafat kamen diese Menschen zu den Khulafa und kommen zu den Khulafa und werden zu Helfern. Allah hat nicht nur ihre Herzen für diese Sache gewandelt, dass sie zu Helfern werden, sondern sie sind es, die die Mission des verheißenen Messias und die Leidenschaft besitzen, die Mission des verheißenen Messias zu vollenden und zu dienen. Und sie verspüren ein großes Eifer in ihren Herzen und widmen sich dieser Aufgabe mit Leib und Seele und werden zu seinen Helfern. Sie werden zu den Armen des Khalifa Waqt. Es gibt unter ihnen auch solche, die gemäß dem koranischen Gebot sich den Glauben anzueignen und das Wissen des Glaubens anzueignen. Es gibt solche, die dies tun und dann dieses Wissen weitergeben und ihr Leben dafür opfern und ihr Leben dahingehend widmen. Es sind solche Menschen, die von weit und fern kommen und bis in die 60er, 70er Jahre des
19. Jahrhunderts das sind Orte, an denen nicht einmal Briefe hingeschickt werden konnten. Und aus solchen Gegenden kamen diese Menschen in die Zentrale der Jamaat und lernten den Glauben und widmeten ihr Leben für den Glauben. Und mit voller und vollkommener Treue haben sie ihr Waqf erfüllt und die Mission des weißen Messias al-Islam, für diese Mission, für diese Aufgabe haben sie alles geopfert. Das ist auf der einen Seite ein Beweis für die Wahrhaftigkeit des weißen Messias al-Islam und auf der anderen Seite sind es die Opfer solcher Menschen, die bis heute ein Beweis für die Wahrhaftigkeit des Khilafat Ahmadiyya sind. Und das beweist auch, dass es solche Menschen sind, die eine gute und reine Natur besitzen und durch deren Besonderheiten Allah voller Gnade auf sie herabschaut und sie auserwählt und sie zu einem leuchtenden Stern am Firmament macht. Ich möchte heute über einen solchen treuen, aufrichtigen Diener der Jamaat und einen treuen Menschen, Mukarram Abdul Wahab Adam Sahib, berichten, der zu einer Zeit aus Afrika in die Zentrale der Jamaat kam, um sich den Glauben anzueignen und zum Helfer zu werden. Und er nahm sich vor, dass er sich dieser Aufgabe mit allen seinen Kräften widmen wird. Zu einer Zeit, zu der Rabwa noch dabei war zu entstehen und in Afrika gab es keine ausgeweiteten Kommunikationsmittel und es vergingen Monate, bis man dort Kontakt herstellen konnte. Dieser Bruder, unser geliebter Bruder und treuer Soldat des Khilafat, war jener, der die Zeichen des Kalifen verstand und alle Entscheidungen, welcher der Kalif der Zeit traf, hat er mit vollkommenem Gehorsam und Wohlgefallen hat er den kleinsten Wunsch des Kalifen der Zeit erfüllt und war immer eifrig daran beteiligt, dies zu tun. Als ich mehr als 8 Jahre lang die Möglichkeit hatte, in Ghana mit ihm zu arbeiten, habe ich auch gesehen, ich habe ihn genauso treu dem Khilafat gegenüber erlebt, wie ich es eben berichtet habe. Und nach meinem Khilafat hat er auch mit mir eine Bindung der Treue und des vollkommenen Gehorsams gepflegt und ein Niveau an den Tag gelegt. Und es gab keinen Zweifel daran. Wahab Adam Sahib ist in den letzten Tagen verstorben, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Er war ungefähr ein Jahr lang hat er hier verbracht und ist im März wieder zurückgegangen. Dieser Diener der Jamaat hat über ein halbes Jahrhundert lang der Jamaat gedient. Seine Dienste und seine Persönlichkeit und sein Charakter und seine Treue, die Geschichten seiner Treue, kann man nicht in einer kurzen Zeit aufzählen. Aber ich werde einige Dinge davon erzählen, aus denen seine Persönlichkeit hervorgeht. Als erstes, die Ahmadiyya kam in seiner Familie durch seinen Vater und seine Mutter. Der Sohn von Wahab Sahib hat gesagt, dass Wahab Sahib ein gebürtiger Ahmadi war und sein Vater Suleiman Adam und seine Mutter Aisha Akbar Sahiba haben die Ahmadiyyat angenommen. Und der Vater von Wahab Sahib, Suleiman Ke Adam Sahib, lebte dort, als Bisharat Bashir Sahib dort in Ghana lebte. Er war Muballigh der Jamaat.
und sein Vater war ein Muallim dort. Und Wahab Adam Sahib hat seinen Vater nicht erleben können, weil er sehr jung war, ein Kind war, als sein Vater verstarb. Und die Mutter sagte, dass der Vater den innigen Wunsch hatte, dass Wahab Sahib zu einem Muballigh der Jamaat wird. Und um diesen Wunsch zu erfüllen, hat seine Mutter Wahab Sahib mit Basharat Bashir Sahib nach Rabwa geschickt. Er hatte ein Freund, hatte Wahab Sahib vor kurzem ein Foto seines Vaters gezeigt und dort hat er gemerkt, dass das sein Vater war. Wahab Sahib ist in Ashanti-Region, Gofedro-Dorf, im Jahre 1938 im Dezember geboren und im United Middle School und Ahmadiyya Middle School Kumasi hat er gelernt. Dort hat er seine Grundausbildung genossen und nach seinem Waqf Zindagi ist er im Jahre 1952 in die Jamia Ahmadiyya Rabwa aufgenommen worden, um dort zu lernen und zu studieren. Und im Jahre 1960 hat er mit dem Shahid abgeschlossen und ging zurück nach Ghana und diente dort als regionaler Missionar an verschiedenen Orten. Bis 1969 hat er in der Borongafo-Region gedient, dann Salt Point, Ghana, dann war er Principal Jamiatul Mubashirin in Ghana. Und damals gab es kleine Häuser aus Lehm, es gab keine richtigen Toiletten und man hatte temporäre, aus Holz gebaute sanitäre Anlagen gebaut. Heute kann man sich das nicht mehr vorstellen, auch in Afrika nicht. Einmal, er berichtete mir, dass man mit zwei, drei steilen Steinen eine Anlage baute und dort duschen konnte. Das waren sehr primitive Zustände. Im Jahre 1971 wurde Wahab Sahib als Naib Imam Masjid Fazal London in Großbritannien eingesetzt. Bis 1974 hat er gedient hier und im Jahre 1975 wurde er zum Amir und Missionary in Charge Ghana ernannt und bis 39 Jahre lang, bis zu seinem Tode, hat er diese Verantwortung inne gehabt. Die Leute, Historiker sagen, dass als in die Jamaat in Ghana vergrößerte, dachte man, dass man die örtlichen, lokalen Muallimin vergrößern sollte, mehr Leute haben sollte und man bat Hazrat Khalifatul Masih darum. Damals kamen zwei 14-, 15-jährige Kinder, Wahab Adam Sahib und Bashir bin Saleh Sahib, nach Pakistan, wie ich gesagt habe. Und beide waren sehr aufrichtige, sehr fleißige Jugendliche, die ihre Bildung dort abschlossen. Und Bashir bin Saleh wurde krank in Rabwa und wurde nach Ghana geschickt, aber er verstarb im Jahre 1958, am 16. November, im Alter von 20 Jahren verstarb Bashir Saleh Sahib. Und Wahab Sahib war der Einzige, der dann in der Jamia lernte. 8 Jahre lang blieb er dort und machte das Shahid und ging zurück nach Ghana, nachdem er seine Missionarsausbildung abschloss. Die Jamaat war dort größer geworden, es gab einen Eifer zu dienen und die Leute schickten dann ihre Kinder in die Jamia, fingen an, ihre Jamia zu schicken und 8 bis 10 Muballighin wurden dann hierher geschickt
Dann gab es einige Hindernisse und jetzt gibt es dort eine Jamia und dort werden die Muballighin ausgebildet. Es gibt eine internationale Jamia, wo aus ganz Afrika Jugendliche kommen und dort das mit dem Shahid abschließen in Ghana. Als er in Rabwa war, kam der Botschafter von Ghana einmal hierher und ihm teilte er mit uns, erzählte, wie Rabwa gegründet wurde, wie die Leute Opfer erbrachten, und Wahab Sahib berichtete diesem Botschafter, und der Botschafter sagte, wenn jemand nicht an Gott glaubt und nicht weiß, dass es Gott gibt, dann sollte er sich diese Geschichte anhören und er wird anfangen, an Gott zu glauben, wie Rabwa gegründet wurde. Er nutzte jede Möglichkeit, Tabligh zu machen. Er selbst berichtet, wie er seine Zeit in Rabwa verbrachte. Er sagte, es gab kein richtiges Wasser und keine Elektrizität, es gab keine Gebäude und auch die Decken waren aus Lehm und Wasser kam herein, wenn es regnete, und der Boden war durchnässt, und er sagte auch humorvoll, dass sein Rucksack auch im Wasser schwamm. Und dann hat man in Ahmadnagar ein Gebäude gekauft, um dort die Jamia weiterzuführen. Ein Abdul Shukur Kunze aus Deutschland war ebenfalls da, ein Amerikaner, ein Engländer, jemand aus Trinidad war auch da, aus China war jemand da, Usman Chini Sahib war da, Ibrahim Wan und Idris Wan. Das waren verschiedene Menschen, die damals, verschiedene Ahmadis, die aus verschiedenen Ländern kamen, um dort zu übernachten und zu wohnen in diesem Haus. Und dort lernten sie in der Jamia, und ein, zwei davon wurden zu Muballighin, diese ein, zwei, und andere gingen vorher weg. Wahab Sahib sagt und erzählt ein Ereignis, als er in Rabwa studierte, gab es einen Zeitpunkt, zum Beispiel als er Fiqh und Logik lernte, kam er nicht weiter, weil es schwierig wurde für ihn, das in Urdu zu verstehen. Und Amri Ubedi Sahib, der ein Freund war aus Tansania, der lernte dort auch in der Jamia und wurde dann auch später zum Minister dort. Er gab ihm den Vorschlag und den Rat, dass er zu Maulana Ghulam Rasul Sahib Rajiki gehen soll und ihn um Dua bitten soll. Hazrat Maulana Rajiki Sahib, er ging dorthin und Rajiki Sahib war dabei, etwas zu lesen. Er sah ihn und legte das Buch weg und fragte, welches Problem er habe. Amri Ubedi Sahib sagte und Wahab Sahib, beide sagten, wir stehen vor Prüfungen und wir haben es sehr schwierig, bitte beten Sie für uns. Er hob seine Hände empor und betete und sagte, ihr sollt mit mir beten. Nach dem Dua sagte Rajiki Sahib, ich habe im Dua in einer Vision die Hände des verheißenen Messias al-Islam gesehen, wie diese Hände auf eure Köpfe liegen. Und ich denke, dass dieser Traum bedeutet, diese Vision bedeutet, dass Allah euch mit dem Segen des verheißenen Messias al-Islam erfolgreich machen wird. Und Wahab Sahib sagt, wie durch ein Wunder fiel ihm die Prüfung so leicht, und die Prüfungsbögen fand er sehr leicht, und Wahab Adam Sahib war in seiner Klasse der Erste nach dieser Prüfung. Es gab viele weitere Segnungen, die er erhielt. Er war der erste zentrale Missionar in Afrika. Er war der erste Ghanien Amir und Mission in Charge. Er war der erste afrikanische Ahmadi, den der Khalifatul Masih zum Amir Muqami Rabwa machte. Das war er. Er war der erste afrikanische zentrale Missionar, der in Europa dienen konnte. Er war der erste afrikanische Mensch, der ein Mitglied der Majlis Iftah wurde, Wahab Sahib. Er war
derjenige, den der Kalif der Zeit nach Deutschland, nach Elfenbeinküste, Nigeria, Burkina Faso, Liberia, Sierra Leone, Jamaika und so weiter zu seinem als Vertreter schickte. Er hat geforscht über Völker und er hat auch eine Foundation, eine Stiftung gegründet im Namen seiner Mutter, welche den armen Menschen dient. In seiner Ära hat die Jamaat Ahmadiyya Ghana große Fortschritte erlangt, durch die Gnade von Allah. Es gab viele Schulen, es gab, die verbessert wurden. Es gibt mehr als 400 Schulen der Jamaat Ahmadiyya dort. Ebenso Jamiat al-Mubashirin, Jamia Ahmadiyya International, das sind die zwei sehr großen Schulen, Universitäten. Es gibt 7 große Krankenhäuser, 2 homöopathische Kliniken. Dort dienen Ahmadis. Dann gibt es Institutionen, die den Menschen helfen. Es gibt dort die Medien dienen der Jamaat. Es gibt Medien, die für die Jamaat arbeiten. Und es gibt dort Bibliotheken, welche auch die Bilder des Scheiß Messias des Islam ausstellen, und dort steht es, dass der Messias ist, der gekommen ist. Und dort wird auch in dieser Hinsicht sehr gutes Tabligh gemacht. Er hat viele weltliche Auszeichnungen auch bekommen. Darunter in Korea hat er in International Federation for World Peace von den USA aufgrund seiner Friedensbemühungen wurde er zum Botschafter des Friedens ernannt. Ebenso von der Regierung von Ghana wurde Amir Sahib Ghana eine große Auszeichnung, Companion of the Order of the World Order, bekommen. Am 10. November 2007 hat die große Universität, University of Cape, ihm die Ehrendoktorwürde verliehen. Das sind die Segnungen des Waqf, welches mit guter Absicht gemacht wurde. Allah hat ihm nicht nur religiöse, sondern weltliche Fortschritte auch gegeben. Wenn er nicht Waqf gewesen wäre, etwas anderes machen würde, hätte ihn keiner gekannt. Wer ist Wahab Sahib? Auf internationaler Ebene hat er viele Verantwortung gehabt. Center for Democratic Development of Ghana, er war Mitglied in dieser Stiftung. Ghana Integrity Association, Vizepräsident, National Peace Conference, Mitglied. Er hat dort verschiedene Dienste geleistet für die Nationen der Welt, um Frieden zu etablieren. Er ist der Co-Founder für die Stiftung religiösen Führer und hat viele weitere Mitgliedschaften gehabt. Als er hier im Jahre 1974 war, als in Pakistan die Jamaat große Opfer erbringen musste, war Wahab Sahib hier zusammen mit dem Imam Masjid Fazal London Tag und Nacht gedient, und er hat viele Nächte wachend verbracht und für die Medienarbeit auch geleistet. Im Jahre 1973 wurde er zu dem Chefredakteur einer Zeitschrift ernannt. Er hat ein London Diary, unter diesem Thema hat er über die Jamaat berichtet und Question and Answer, wo er verschiedene Fragen der Menschen mit Beweisen beantwortete. Er hat im Study Circle London verschiedene Beiträge geleistet. Der Präsident von Ghana, der Vizepräsident von Ghana, sagt, Wahab Sahib
war ein großartiger Führer unserer Nation, die das Volk von Ghana möchte, seiner Familie und dem der Ahmadiyya Muslim Jamaat seine vollkommene Teilnahme an diesem Verlust kundgeben. Wir werden Wahab Sahib nie vergessen und das, was er und was die Ahmadiyya Muslim Jamaat in Ghana gemacht hat und was er für die Bildung in Ghana gemacht hat, kann man nie vergessen. Wir sind betrübt über seinen Tod und in unserem Land möge dieser Frieden weiterbleiben, den er geschaffen hat. Herr Kufur, der Ex-Präsident von Ghana, sagt, er war ein großer religiöser und weltlicher Führer. Dr. Mustafa Sahib, der ein Minister ist, sagt, Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, er ist selbst Muslim, und sagt, Ghana hat einen großartigen Sohn verloren. Er hat für den Frieden gearbeitet und die Nation wird immer Nutzen daraus ziehen, was er getan hat. Und wir werden sie immer in Erinnerung behalten für ihre Dienste. Möge Allah sie in ihre Nähe einen Platz geben. Charles Dick Palmer, welcher der katholische Erzbischof von Accra ist, und er sagt, er war ein großer Fürst des Friedens und hat als Botschafter des Frieden verbreitet, und er hat Dinge gemacht, die immer lebendig bleiben werden. Professor Manuel Sante, welcher der Bischof der Methodistenkirche ist und Präsident der National Peace Conference ist, er sagt, ein großer Patriot ist von uns gegangen. National Peace Conference Council wird immer ihre Bemühungen weiterführen. Genauso das Außenministerium hat Haji Muhammad Gaddu Sahib, welcher der Vizepräsident des Ghanaian Council ist, der sagt, wir haben eine große Säule unseres Landes verloren. Hier in diesem Land sagen die muslimischen Vereinigungen, dass sie einen großartigen Muslim verloren haben. Er sagt, er hat viele Brücken geschlagen. Maulvi Wahab Adam war ein großartiger Führer, welcher einen Großteil seines Lebens für den Dienst an die Menschheit verbracht hat. Sein Sohn hat über ihn auch geschrieben, Hassan Wahab. Er sagt, mein Vater war ein großer Treuer des Khilafats. In jeder Hinsicht nahm er den Rat des Kalifen ein. Es gab manchmal kleine Dinge, die er an den Kalifen schrieb, um sich Führung einzuholen. Zum Beispiel eine Woche vor seinem Tod, als er sehr schwach wurde, sagte der Arzt, dass er ins Krankenhaus gehen soll. Er sagte zum Arzt, ich werde erst den Kalifen fragen, ob ich das darf. Er war ein dankbarer Mensch, und sein Sohn sagt, er hatte große Erfahrungen gehabt, und das, was er uns erzählte, hatte großen Einfluss auf unseren Charakter. Im Jahre 1990, als ein Sohn von ihm das Land verließ, sagte er zu seinem Vater, dass er sehr lange braucht, um dass ein Brief zu ihm nach Hause kommt. Es gab kein Internet und so weiter. Wahab Sahib sagte zu ihm, schau, als ich in Rabwa war, um zu studieren, dauerte es 6 Monate, bis meine Briefe meine Mutter erreichten. Ihr sollt dankbar sein Allah gegenüber.
dass heutzutage mehr Möglichkeiten vorhanden sind. Dann sagte er über Fleiß. Der Sohn sagt, wir sahen manchmal, dass er nach dem Fajr-Gebet anfing zu arbeiten und nur für das Namaz und für das Essen Pause machte und bis zum nächsten Tag manchmal arbeitete. Und manchmal musste er auch liegend arbeiten in seiner letzten Zeit. Und ich habe bis zuletzt seine Briefe bekommen. Vor allem die Briefe, die er mir schrieb, schrieb er mit seiner eigenen Hand. Und er schrieb sie in Urdu. Das ist eine große Fähigkeit, die er hatte. Sein Sohn sagt über die Geduld, die er hatte. Er war ein sehr aufrichtiger Mensch und sehr humorvoller Mensch. Er sagt, wir wussten, dass er krank war und dass er einen Kampf mit Leben und Tod führte, aber niemals sagte er, wie sehr er Schmerzen hatte, sondern er sagte immer, ich bin jetzt besser, mir geht es besser, obwohl wir sahen, dass er schwach wurde. Und in seiner Krankheit erzählte er uns auch viele Witze. Er hatte eine Krankheit gehabt und er hatte große Geduld gezeigt, und das kann nur ein solcher Mensch machen, der an Gott vertraut und der Geduld hat und dem Gott hilft. Es gibt auch viele Menschen, die sagen, dass er vielleicht nicht weiß, er hatte Pankreaskrebs gehabt und vielleicht wusste er nicht, wie groß die Krankheit ist. Aber die Leute haben nicht recht. Er wusste genau, wie groß seine Krankheit war. Aber er war, Alhamdulillah, er war dankbar darüber, dass Allah ihm dieses Leben gegeben hat. Und er war zufrieden damit. Ob Allah ihm Gesundheit geben wird oder nicht, Zubair Khalil Sahib schreibt, er kam, ich hatte die Möglichkeit, mit ihm den Arzt aufzusuchen in Deutschland, und als der Arzt sagte, dass das eine Todeskrankheit ist, lachte er und sagte, ich habe einen Gott und wir schreiben an den Kalifen der Zeitung Dua, er wird für uns beten, und wenn Allahs Wille ist, dass ich sterbe, dann bin ich zufrieden damit. Der Arzt war sehr beeindruckt über sein Gespräch. Er sagt, ich sah einen Traum. Der Schreiber schreibt, ich habe einen Traum gesehen, in welchem Sie bekannt geben, dass Amir Ghana ein Licht ist. Sein Sohn sagt, dass er selbst Saft und so weiter den Gästen gab, wenn er Gäste hatte. Und viele haben mir gesagt, dass Wahab Sahib sie wie seine Kinder behandelte, wie seine Kinder liebte und immer den Leuten half. In Ghana wird Kokosnuss auch immer präsentiert, und das wird im Kühlschrank aufbewahrt, um den Gästen zu präsentieren. Letztens war Mubarak Zafar Sahib dort, und er sagt, trotz seiner Krankheit bemühte er sich darum, dass er selbst diese Kokosnuss aufmachte, und er war nicht in der Lage, seine Hand richtig zu bewegen, und mit Hilfe anderer Personen hat er dann diese Kokosnuss ihm gegeben. Bis zuletzt war er gastfreundlich. Die Frau von Bisharat Bashir Sahib schreibt, als Wahab Sahib zu einem erfolgreichen Missionar wurde, er war sehr demütig seit Beginn. Im Jahre 1954, sagt sie, fand meine Hochzeit statt. Und er sagte zu mir, geben Sie mir die Schuhe von Bisharat Bashir Sahib, damit ich sie sauber mache. Und sie sagte, warum ein solcher Junge dies sagt, aber er sagte dies, weil er seinen Lehrer liebte. Und als Bisharat Bashir Sahib verstarb, hat er auch einen Artikel über ihn geschrieben. Und er war sehr froh darüber. Sein Sohn sagt, dass er hatte viel Liebe und Gnade in seinem Herzen für Menschen. Eine Witwe kam zu ihm und wollte arbeiten,
und hat finanzielle Hilfe benötigt. Wahab Sahib kannte diese Frau nicht, aber half ihr, damit sie ihre Arbeit beginnen konnte. Er ging immer sehr liebevoll mit den Kindern um, gab ihnen Luftballons und Geschenke und Schokolade. Jemand sagte mir und beschwerte sich bei mir, dass er dies tut. Aber es gibt solche Menschen, die die ganze Zeit nur Beschwerden einreichen, obwohl die Menschen nur Gutes tun. Und er war ein treuer Mensch für das Khilafat. Dr. Tasir Sahib schreibt, dass Wahab Sahib die Fähigkeit hatte, dass er immer gehorsam war. In der Khilafat Rabia, er war dort Arzt, Dr. Sahib, und er sagt, dass ein Nicht-Ahmadi einen Baum pflanzen wollte im Krankenhaus. Er sagt, ich fragte Wahab Sahib, ob das okay ist. Sagte er, bevor du das machst, werden wir den Kalifen der Zeit schreiben und ihn um Erlaubnis bitten. Wenn er erlaubt, dann können wir das machen. Und der Kalif der Zeit gab nicht die Erlaubnis, und so hat man sich vor verschiedenen Gefahren beschützt. Mahmoud Nasir Sahib aus Mali sagt, der Ahmadi Jamaat aus Mali, er war in Burkina Faso früher, Mahmoud Nasir Sahib, er sagt, Wahab Sahib war jener Muballigh, der zu unserem Vorbild wurde. Er sagt, ich habe ihn mehrmals getroffen und ich habe auch die Hütte gesehen, in Burkina Faso Wahab Sahib lebte. Und im Jahre 1986 hat die Jamaat Ahmadiyya Burkina Faso sich registrieren können, und 2005 hat man in der Jalsa von Burkina Faso, da habe ich ihn als Vertreter geschickt, und er hat dort dann seine alten Erinnerungen wieder aufleben lassen, wie die Jamaat dort gegründet wurde. Durch die Gnade von Allah wurden diese Hindernisse dann weggeschaffen, die die Jamaat dort hatte. Die Jamaat von Burkina Faso wurde von ihm auch gegründet, und wir hatten auch die Möglichkeit, dorthin zu gehen. Im Khilafat-Jubiläums Jalsa gab es eine Fahrradtour, und er selbst ging 200-300 Meilen entfernt, um diese Fahrradfahrer zu begrüßen. Hafiz Mashood Sahib sagt, dass vor einigen Jahren hatte ich gesagt, dass die Afrikaner sagen, dass die Ahmadis nicht Hajj machen. Deswegen sollen unsere Muballighin Hajj machen, und es gab ein Projekt, welches gestartet wurde. Mashood Sahib sagt, ich sagte zu Wahab Sahib, dass sie verschiedene Leute dafür vorschlagen, warum gehen sie nicht selbst hin. Er sagte sofort, ich bin Haji. Ich verstand dies nicht. Und als ich besorgt war, sagte er, einmal habe ich in der Ära von Hazrat Khalif Masih Salis den Entschluss gefasst, Hajj zu machen. Der Minister dort war ein Muslim, und er wollte mir das Visum nicht geben. Nach einiger Zeit hat er Hazrat Khalif Masih Salis getroffen, und Rasul sagte, warum hast du kein Visum bekommen? Und er antwortete, was der Grund war. Und Hazrat Khalif Masih Salis blieb kurz ruhig und sah ihn an und sagte, ich habe eine Vision gesehen, dass du in der Khana Kaaba bist, und 70.000 Leute sind mit dir, die Tawaf machen und das Hajj machen. Er sagt, ich bin already Haji. Er war ein sehr geduldiger Mensch. Wie geduldig er war, schreibt ein Mensch, er sagt, sein Schwiegersohn war in Amerika, welcher zum Shahid gemacht wurde und zum Märtyrer gemacht wurde, umgebracht wurde. Er wurde dort
Man hat ihn dort ausgeraubt und ihn ermordet. Damals gab es die Preisverleihungszeremonie in der Jamia Ahmadiyya in Ghana. Und vor dem Programm hat er erfahren, dass sein Schwiegersohn umgebracht wurde. Natürlich ist ein Vater für seine Tochter sehr, sehr besorgt und diese junge Frau mit 3 Kindern war dann alleine. Aber er ging zu dieser Preisverleihung 3-4 Stunden lang, besuchte er sie und niemand erfuhr, dass dies passiert war. Und er hat diese ganze Zeremonie mit Geduld und Freude hat er daran teilgenommen und abends sagte er dann seiner Familie und seinen Freunden, dass dies passiert war und dass sein Schwiegersohn umgebracht wurde. Ein russischer Freund, Kanat Beg Sahib, er ist ein Russe und sagt, im Jahre 2008 habe ich die Möglichkeit gehabt, die Jalsaslana in Ghana zu besuchen und ich wurde von Amir Sahib Ghana eingeladen und er umarmte mich und begrüßte mich so, dass die 5 Tage der Reise, die ich verbracht hatte, auf einmal weg waren, diese Hindernisse und Schwierigkeiten. Und er sagt, wann immer ich dein Foto sehe, empfinde ich eine Wärme. Und mir gefiel es sehr, wie er nicht nur dem Präsidenten gegenüber Ehre erwies, sondern auch einem einfachen Mitarbeiter einen Stuhl anbot neben dem Präsidenten. Und er fragte beide, ob alles in Ordnung ist und ob es ihnen gut geht. Reiche, Arme, alle Menschen behandelt er gleich. Im Gasthaus, wo er übernachtete, dieser russische Ahmadi, er sagt, dass dort es keine Reihen in der Moschee gab, sondern Wahab Sahib schaute nach hinten und schaute, ob die Reihen gerade waren. Und dieser russische Freund sagt, dass er keinen Jainamaz hatte und Wahab Sahib war besorgt. Er hob seinen Jainamaz auf und gab es ihm und betete auf den Boden. Und dann holte er immer 2 Jainamaze, eins für ihn und eins für sich selbst. Majid Sahib sagt, er hatte eine tiefe Bindung zum Khilafat gehabt und das ist ein großes Beispiel. Er schreibt, er sagt, letztes Jahr kam er ins Büro und alle waren dabei zu essen. Er sagte, ich möchte nach Ghana anrufen. Ich sagte zu ihm, Amir Sahib, essen Sie doch erst, dann können wir telefonieren. Er sagte, nein, Khalifa Waqt hat mir gesagt, ich habe es eben bekommen und ich möchte sofort diese Botschaft überbringen, damit das schon angefangen wird und essen kann ich auch später. Und er telefonierte und gab meine Botschaft und gab die Anweisung, sofort zu berichten. Und sein Demut war so groß, dass er immer, wenn er im Büro war und dort saß, und er stand auf, wenn Majid Sahib kam und er sagte, es ist nun meine Pflicht aufzustehen, wenn Sie kommen, weil Sie mein Vorgesetzter sind. Einmal aßen sie im Büro und Majid Sahib ist wegen seinem Bluthochdruck isst er nicht so viel Salz und Wahab Sahib ging in sein Gästehaus und sagte, hier ist wenig Salz, essen Sie das. Das sind diese Menschen, die gemäß der koranischen Lehre andere Menschen sich um das Wohl der anderen Menschen kümmern. Daud Sahib, welcher ein Missionar in Ghana war, er sagt, dass er auch die Möglichkeit hatte, im Urdu-Sektor mit ihm zu dienen und er war ein sehr liebevoller Mensch. Immer zu jedem. Er sagt, einmal war ich in Pakistan und kam zurück und sagte einem Freund, dass nachts um 11 ich ankommen werde und du sollst mich abholen kommen. Er sagt, als ich da ankam, war ich so verwundert, dass nachts Abdul Wahab Adam Sahib da am Flughafen stand und am Gate und nachdem ich dort herausging, hat er mich dann herausbegleitet.
für die Khulafa hat er eine solche Ehre verspürt. Er sagt, als ich einen Urdu-Brief schrieb, manchmal, wenn ein Fehler entstand und er mit dem Tippex draufgehen sollte, sagte er, nein, nicht mit dem Tippex, sondern das ist eine nicht ehrenvoll, du sollst es noch einmal schreiben. Mit seiner Sira sagt, dass er jede Arbeit sehr mühevoll erledigte und auch andere Menschen dazu aufrief. In Wa, welches 300-400 Kilometer entfernt ist, dort gab es eine Veranstaltung, er nahm ihn mit und das ist eine sehr kaputte Straße, die man dort befahren muss, und nachdem er dort ankam, merkte er, dass diese Veranstaltung verschoben wurde. Und es war eine sehr mühevolle Reise, die er unternommen hatte. Aber er sagte nichts und war nicht mit den Leuten wütend, obwohl der Headmaster hatte das bekannt gegeben, aber dieses Fax war nicht angekommen. Es gibt auch viele Waqfine Zindagi, die schreiben, dass dort es keine Milch gab für die Kinder und er sich darum kümmerte. Bashir Sahib und weitere Menschen schreiben dies. Dr. Khalid Sahib sagt, in Rabwa hat er ihn einmal getroffen, in Wahab Sahib, und er kannte ihn nicht. Der Wahab Sahib kannte ihn nicht und er sagte, ich bin der Sohn von Ghulam Bari Saif Sahib, und er stand auf und umarmte mich und sagte, Sie sind der Sohn meines Lehrers. Khalid Sahib aus dem Russian Desk sagt, als ich ihm einmal sagte, dass ich aus Russland bin, sagte er, du bist ein glücklicher Mensch. You are a very lucky person. Ich war sehr verwundert und sagte, warum sagen Sie das? Warum wir glückliche Menschen sind? Darauf sagte er, ein Prophet, der verheißene Messias, hat offenbart, dass dort die Jamaat in großer Anzahl sich verbreiten wird. Und ihr seid die glücklichen Menschen, die ein Teil davon sind. Und er hatte die Überzeugung gehabt, dass dies passieren wird. Und die Muballighin, die dort Fuß gefasst hatten, auch ihnen gab er Mubarakbad, dass sie einmal ein Teil dieser Geschichte sein werden. Genauso sagt Muzaffar Sahib, dass über seinen politischen Einfluss, er sagt, einmal ging ich von Accra nach Tema und auf dem Weg gab es ein Kiosk und ich sah dort Wahab Sahibs Foto und ich fragte den Muqami Muballigh, den regionalen Muballigh, was das auf sich hat, und er sagt, dass die Opposition da gewonnen hatte vor kurzem, und Wahab Sahib hat beide Parteien vereinigt und sich um Frieden bemüht. Dort gab es viel Unfrieden und er hat sich um Frieden bemüht und die Leute sind sehr zufrieden damit. Shamshad Sahib aus USA, der auch in Ghana gelebt hat, er sagt, als ich nach Sierra Leone versetzt wurde, kamen einige Menschen zu Wahab Sahib und sagten, dass er dort bleiben solle. Daraufhin sagte Wahab Sahib, schaut, der Sadr einer Jamaat möchte, dass die Jamaat Fortschritte macht und auch ein regionaler Vorsitzender möchte es und der Amir möchte, dass sein Land Fortschritte macht und über uns steht Khalifatul Masih. Er möchte in der ganzen Welt Fortschritte sehen. Wo welcher Mensch hingehen soll, das weiß er am besten. Wenn er von Ghana nach Sierra Leone geht, dann weiß er das, warum er dort benötigt wird. Wenn man dem Khalifatul Masih schreibt, nein, sie sollen ihn hier lassen, dann ist das gegen den Respekt des Kalifen. Und er erklärte den Menschen, dass er die Emotionen verstehen kann. Aber der Befehl des Kalifen der Zeit, das ist unsere Pflicht, dass wir ihm gehorchen. Und er erklärte ihnen die Wichtigkeit davon, was die Wichtigkeit des Khilafats ist und was die Segnungen des Khilafats sind.
und sie konnten ihren Glauben stärken, wie sie dem Khilafat dienen und respektvoll mit ihm umgehen sollten. Mubarak Siddiqui Sahib erzählt ein Ereignis. Er sagt, einmal kam er hierher und setzte sich in mein Taxi aus dem London Moschee und ich kannte ihn. Er kannte mich aber nicht. Er wusste nicht, dass ich Ahmadi bin. Er sagt, er ist ein sehr humorvoller Mensch und er sagt, er kannte mich nicht. Ich fragte ihn, warum gehen Sie dahin? Das ist doch die Ahmadiyya Moschee. Daraufhin sagte Wahab Sahib und machte Tabligh. Er sagte, gemäß der Prophezeiung des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ist der verheißene Messias erschienen. Und ich habe ihn erkannt, warum hast du ihn nicht erkannt? Und als er Masjid Fazl ankam, machte er die ganze Zeit Tabligh. Und er sagt, ich antwortete ihm sehr ernsthaft, sagte ich habe gehört, dass sie eine andere Kalima haben. Er sagte, wir glauben an La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dann sagte er, ich möchte dir zeigen, wie diese Moschee ist. Und er nahm mich mit. Er sagt, nach einer gewissen Zeit sagte ich kenne sie. Ich bin ein großer Anhänger von ihnen und ich bin ein Ahmadi und habe nur einen Witz gemacht. Und er lachte und sagte, wenn du mir das nicht gesagt hättest, dann hätte ich dich hier in die Moschee hineingebracht und ich hätte dich hier hochgehoben bis in die Moschee hinein. Und das hätte er bestimmt gemacht. Atal Mujib Sahib schreibt, dass er auch Amir Muqami in Rabwa war. Atal Mujib Sahib hat mir geschrieben und ich kann mich auch selbst daran erinnern, dass er auch im Khalif Masih Salis kurz aus Rabwa ein paar Monate lang wegging und Abdul Wahab Sahib war Amir Muqami und Abul Atta Sahib war der Naib Amir Muqami. Und als ich in Ghana war, hat er mir auch gesagt, dass er Khalifatul Masih Sani mir eine Lehre geben wollte. Er hatte, Khalifatul Masih Salis hatte seine eigene Art gehabt. Und einige Menschen sagten, dass unser Ghanaian-Missionar ein sehr großer Missionar ist, warum er nicht zu unserem Amir gemacht wird, warum es einen Pakistani-Amir gibt bei uns in Ghana. Und der dritte Kalif gab den Leuten die Lehre, dass er sogar in Rabwa einen ghanischen Amir ernennen kann, wenn er möchte. Er sagt, das war eine Lehre für uns und auch dort in der Jamaat gab es dann ein Bewusstsein für das Khilafat, welches sich dann festsetzte. Genauso in den letzten Tagen, als er hier war, hat die Jamaat aus Ghana entschieden, dass sie dieses Jahr keine Jalsa machen sollten und ich sagte, warum das so ist, warum sie das sagen und ich sagte zu Wahab Sahib, sie sind jetzt hier und die Leute denken so dort, was ist da passiert? Und Bilal Sahib sagt, er war sehr besorgt, aber an dem Tag lachte er nicht und fragte ihn auch, was denn los sei. Und er sagt, ich habe ihn an diesem Tag sehr seriös und ernst gesehen. Das war die Liebe zum Khilafat, welche er hatte. Und als er dann von hier wegging, nach seiner Behandlung, hat die ganze Amla mir einen Brief um Verzeihung geschickt und Alhamdulillah, die Jalsa fand statt und eine sehr erfolgreiche Jalsa fand statt. Und er sagte, dass diese Jalsa dieses Jahres viel erfolgreicher war als in den letzten Jahren. Das ist der Gehorsam zum Khilafat. Genauso, er versprach immer, dass er wie ein Puls dem Kalifen gehorchen möchte. Er sagte, er war krank und er war dabei, sein Geschirr zu waschen und ich kam zu ihm, sagt Fahim Sahib und er sagte, nein, ich mache das selbst. Also Khalif Masih Salis, Rahmatullah, ging einmal, der Wahab Sahib wollte sich beurlauben lassen, aber Khalif Masih Salis sagte, nein, du bekommst keinen Urlaub, du sollst in den Dörfern gehen und dort Tabligh machen. Und er sagt, ich sah, wie die Entscheidungen des Kalifen, wie segensreich sie sind und ich lernte sehr viel bei diesem Besuch. Er brachte selbst den Mitarbeitern Tee
Und Salimullah Sahib sagt, einmal war er bei uns letztes Jahr, als aus dem Supreme Court ein Urteil kommen sollte, und er kam zu mir und sagte, mein Fernseher ist kaputt, können Sie es reparieren, weil ich muss dem Kalifen der Zeit berichten über dieses Urteil. Er sagt, meine Kinder, ich sagte, ich weiß nicht, aber meine Kinder können das machen. Meine Kinder reparierten dies, und er war sehr glücklich und gab ihnen Schokolade und sagte, das sind die Diener des verheißenen Messias al-Islam. Und diese Kinder sind die glorreiche Zukunft der Jamaat. Sie werden Fortschritte für die Jamaat erzielen. Und inshallah. So erziehte er die Kinder. Ibrahim Ikhri Sahib sagt, er war überhaupt nicht künstlich, oder seine Liebe war nirgendwo künstlich. Er liebte das Khilafat innig. Wann immer ein Vertreter der Zentrale dorthin ging, den respektierte er und behandelte mit großer Ehre. Ich habe auch dort gelebt, wie ich gesagt habe. Ich habe auch in seinem Haus einige Zeit verbracht. Und er hat auf Kleinigkeiten geachtet. Nicht nur mich hat er gut behandelt, sondern alle pakistanischen Ahmadis, die dort waren. Und ich habe gesehen, wie er Nawafil und Tahajjud verrichtet hat. Nach einer großen Reise kam er einmal nach Tamale und die Straße war sehr kaputt, und er kam nachts um 11 Uhr an und aß, und als ich nachts aufstand, sah ich, dass er draußen vor der Moschee, im Hof der Moschee, sehr innig Nawafil betete, um 1:30. Ich weiß nicht, seit wann er betete. Vielleicht hat er eine halbe Stunde geschlafen oder 3/4 Stunde geschlafen. Egal, ob er krank war oder wie erschöpft er war, er hat immer Nawafil gebetet. Einmal haben verschiedene Menschen ihn schlecht behandelt, und ich war auch dort anwesend. Wurde sehr wütend und sagte diesem Murabi Sahib, warum er das tut. Er sagt in Urdu, er blieb ruhig. Dann sagte er zu mir, er hatte tiefen Schmerz für die Jamaat und sagte, was die Leute denn denken, wenn die Ahmadis so reden. Solche Leute bleiben dann nicht im Waqf, und dieser Murabi Sahib, der diese schlechte Art hatte, er wurde dann auch in der Zentrale von seinem Waqf entfernt. Aber Wahab Sahib war sehr geduldig. Als ich in Ghana war, sagte er schmerzvoll zu mir, dass einige Murabian sehr fleißig sind, aber es gibt auch einige, die nicht arbeiten und sagen, wir können nicht mehr machen, obwohl man neue Wege des Tablighs öffnen sollte. Und das ist hundertprozentig richtig, was er sagte. Es gibt manche, die glauben, dass man einfach nur das tun soll, dass man einfach dem folgen soll, was gerade passiert, mit dem Strom gehen sollte und fertig. Aber Wahab Sahib war immer bemüht, die Botschaft der Ahmadiyyat auf mehrere Art und Weisen und durch neue Wege zu verbreiten, und auch von anderen erwartete er dies und macht auch Dua dafür. Er hatte auch nie das Bedürfnis für weltliche Dinge gehabt. Es gab in Rabwa auch viele Böden, welche die Waqfin erhielten, und es schrieb mir, dass das Geld der Jamaat nicht für seine Krankheit ausgegeben werden soll, und dass er seinen Boden verkaufen möchte für die Jamaat, damit die Jamaat das Geld erhält. Er hat niemals weltliche Bedürfnisse gehabt oder weltliche Begierden gehabt. Er hat seinen Boden dann auch der Jamaat zur Verfügung gestellt. Nach seinem Tod gab es ein Staatsbegräbnis, und der Präsident von Ghana hat in seinem Staatshaus dann auch das Begräbnis, das Janaza stattfinden lassen. Paramilitärische
Einheiten und die Polizei haben seinen Sarg begleitet und es gab eine formelle Zeremonie und im Staatshaus viele Minister, der Sadr, der Vizepräsident, der Präsident hielten Reden. Der Vertreter des Präsidenten hielt eine Rede, welcher der Sprecher des Parlaments ist, der Vertreter von dem Präsidenten. Genauso der Vizepräsident selbst war anwesend. Und man gab ihm eine ganze Zeremonie. Und verschiedene religiöse Führer, Christen und weitere Führer haben auch ihre Reden gehalten für ihn. Unser Farid Sahib, Principal Jamia Ahmadiyya Ghana, hat über das Thema Leben und Tod einen Vortrag gehalten im Lichte der Lehren des Koran, des Hadith und der Lehren des verheißenen Messias al-Islam. Es gab eine ganze Zeremonie und durch die Gnade von Allah wurde sein Sarg dann dort im Maqbara Musian in Ghana wurde er begraben. Und auch in den Medien wurde darüber berichtet und das ghanaische Fernsehen hat es übertragen. Er hat eine Frau, Mariam Wahab Sahiba, und 4 Söhne und 3 Töchter hinterlassen. Möge Allah alle in seinen Schutz nehmen und die Kraft geben, genauso treu dem Khilafat und der Jamaat gegenüber zu sein, wie er war und wie er es für seine Frau und seine Kinder wünschte. Möge Allah ihnen viel Geduld geben und die Ränge von Wahab Sahib erhöhen und ihm einen Platz unter seinen Geliebten geben. Ich werde nach dem Namaz sein Janaza verrichten. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.